Leuten in Lauf zu bringen. Brutal. Aber mei, die Mülltüte erfüllt bis jetzt ihren Zweck. Von dem her sin mer alle noch, Scheißdreck, sin mer noch alle trocken. Ja? Aber es ist halt ein wenig feucht, wie man am Boden sieht. Und ja, feucht ist. Was sagen Sie zur aktuellen Wetterlage in Schottland? Ja, also momentan regnet's grad, ein paar Wolken ziehen auf, aber es schaut nach Sonne aus. Und Michi, das ist jetzt für dich, weil du genauso ein verrückter Herr-der-Ringe-Fan bist wie ich. Das erinnert mich sofort an die Totensümpfe, bis auf den Berg und auf den See da halt im Hintergrund. Aber der ganze Rest, da laufen sie. Frodo und Gollum, die zwei sind genauso hässlich. Das passt also zusammen. Ich glaube, ich habe jetzt gerade die Dusche für morgen gefunden. Da schon mal wunderbar bewässerter Boden. Ja, auf moosigen Steinfliesen. Hopp, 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 Alter, das war jetzt ja ein Abgang. Also wir haben jetzt halt auch noch komplett schon mal die Kleider gewechselt, weil alles war völlig durch. Wie gesagt, nach 6 Stunden Regen ist da jetzt erstmal die Stimmung recht beschissen gewesen, aber da haben wir uns hier schon mal ganz gut eingerichtet, so in einer kleinen Senke. Windgeschützt. Die Wäsche hängt auch schon. Ruhe ist da unten! Und liegt einfach mega geil. So, wo geht die Party ab? Party! Yeah! Ihr liegt's doch alle wie gedruckt. So, wo ist der Grießbrei, Alter? Grießbrei, yeah! So, mittlerweile ist Nachtruhe eingekehrt im Feldlager Schottland. Und alles stinkt, alles ist nass. Jeder ist fertig und will einfach nur schlafen. Und jetzt, glaube ich, habe ich eine halbe Stunde mein Lager eingerichtet und ja, jetzt ist dann Gott sei Dank Zapfenstreich. Und es wird eigentlich ja endlich mal Zeit, weil ein warmes Essen und ein Tee, das war halt einfach nur noch Gold wert nach der ersten Tour. Und dann schauen wir mal, dass wir morgen wohl genährt, halt einfach mit voller Energie wieder da neistarten und das restliche Zeug halt auch noch gut durchsteigern. Also, bis morgen in der Früh.